Ja, hallo und herzlich willkommen, liebe Autofilu-Fans, hier zu einem neuen Video, Soundvideo genauer gesagt. Und ihr seht hier den neuen Citroën EC4, also die elektrische Variante des C4. Das Auto habe ich euch ja grundsätzlich schon vorgestellt in einem anderen Video. Er ist 4,36 Meter lang, aber um all das geht es mir hier nicht, sondern mir geht es wie gesagt wieder um die Innenraumgeräusche. Und die habe ich bei unterschiedlichen Geschwindigkeiten aufgenommen und ihr werdet auch sehen an meinem Outfit und meiner Frisur, dass das zu einem früheren Zeitpunkt schon der Fall war. Ich habe nur diese Anmoderation nicht gedreht damals. Ja, und jetzt schauen wir uns noch gemeinsam die Reifen an. Die sind natürlich auch ganz wichtig für die Geräuschentwicklung. Und wir haben hier Goodyear Ultra Grip Performance Plus in der Dimension 195/60 R18 vorne. Und hinten auch Goodyear Ultra Grip Performance Plus und die haben die Dimension auch dieselbe 195/60 R18. Ja, ich würde sagen, wir verlieren gar keine Zeit, sondern ich steige gleich ein und wir fahren los. Ja, und wir fangen wieder mit einer Eingangsmessung an. Der Motor ist an, aber man hört ihn nicht. Wir sitzen im EC4. Und ich starte die Aufzeichnung jetzt. Und ich messe 29,3 bis 34 Dezibel. Erstaunlich leise, aber so soll es sein. Und ich würde sagen, wir legen los. So, und wir messen 80 km/h. Los geht's. Und ich messe 57,6 bis 61,5. Und wir messen gleich ein zweites Mal. Los geht's. Und ich messe 58,4 bis 61,1 Dezibel. Wir haben übrigens immer noch 19 Grad Celsius Außentemperatur und 5 Meter pro Sekunde Windgeschwindigkeit. Aus West nach Ost. Ja, jetzt 130 km/h im EC4. Wir messen jetzt. Und ich messe 68,5 bis 72,1 Dezibel. Und ich starte noch eine Aufzeichnung. Und messe 67,7 bis 70,7 Dezibel. Und weil es so schön ist, gleich noch eine Aufzeichnung. (68,3 bis 71,4 Dezibel. So, das war jetzt ein abruptes Ende, aber wir wollen ja keine Zeit verlieren und wir schauen gleich in die Messtabelle. Und da erkennt man, dass der EC4 im Vergleich zum Beispiel zum zuletzt getesteten Sorento schon leiser ist. Allerdings würde ich behaupten, nur bis 50 km/h. Weil dann die Windgeräusche so zunehmen, dass die Unterschiede nicht mehr gegeben sind zwischen Elektroauto und Vierzylinder-Diesel zum Beispiel. Da macht auch die Karosserieform dann keinen Unterschied mehr, ob ich ein großes, schweres, dickes, fettes SUV habe oder einen windschnittigen EC4. Und ihr seht auch oben raus 100, 120, 130 km/h, da ist wirklich kaum ein Unterschied, weil, wie gesagt, ich habe es ja letztens schon erklärt, das menschliche Gehör kann nicht wirklich genauer hören als bis auf 1 Dezibel genau. Und damit, und die Bedingungen waren dieselben, weil die Aufnahmen vom Sorento und vom C4 habe ich, ihr seht es an dem Outfit in den beiden Videos, am selben Tag aufgenommen und ihr seht es auch hier in der Tabelle,
die 19 Grad Celsius und dieselbe Windgeschwindigkeit. Also die waren wirklich hintereinander aufgenommen, die Videos, die Messungen. Ja, ich hoffe, auch dieses Video hat euch gefallen. Gebt mir doch einen Daumen hoch, wenn dem so ist, und abonniert gerne den Kanal. Bleibt mir treu. Bis dahin, euer Raphael.